Ja, schönen Tag, meine Freunde. Ich gebe dir heute ein Rezept indisch-pakistanische Küche, also Kichererbsen mit weißem Reis. Das ist ja sehr, sehr lecker und ganz einfach zu machen. Das ist nicht so schwer. Also Sie nehmen also die Kichererbsen, die Dose. Also die ist ganz fertig. Also sagen wir jetzt weich gekocht ist das, ne? Also weiter kann sie jetzt zubereiten. Also die mit Zutaten habe ich die ganze Sache geschrieben. Was brauchen Sie? So, nehmen Sie die Öl so circa, also 100 Milliliter und kann sie jetzt rein tun. Zwiebel, so circa 50 bis 70 Gramm, eine dickere Zwiebel so nehmen Sie und kann sie jetzt so also braten, so ein bisschen, also bis braun sind, also der richtig braun, nicht so schwarz, sondern braun. Dann geben Sie jetzt so 2 Teelöffel Knoblauchmark oder frische Knoblauch, also schneiden und die, also 5, 6 C, kleine schneiden. So, dann weiter anrühren, also bis die Zwiebel, die ihre Farbe haben, so braune Farbe. Ja. So, langsam gucken Sie mal, die Farbe ist jetzt da. Also ist ganz braun geworden. Ja, es reicht das. Geben Sie jetzt die Salz, so Currypulver, Paprikapulver, Korianderpulver, Kummelpulver und so weiter. Geben Sie jetzt die Garam Masala und ein bisschen später, wenn der fertig ist, nebenbei ist ein bisschen also die Wasser dazugeben, weil nicht die ganze Sache, also die Masala muss nicht anbrennen lassen. Ne? Wenn die anbrennt, dann schmeckt so ein bisschen bitter. Dann besser so ein bisschen also Wasser zugeben, so 4 Minuten so circa, kann sie in mittlerer Hitze weiter kochen. Dann geben Sie bitte so Joghurt dazu. Circa 50 Gramm ist das. So weiter, so anrühren. Der gibt ja jetzt die Farbe. Also schöne Farbe gibt er auch und also der ist sehr, sehr gute Aroma ist das. Also Joghurt. Jetzt der Kichererbsen dazugeben. So 1, 2 Minuten anrühren. Ein bisschen Wasser geben. So ein bisschen, nicht so viel. So circa Viertel Liter bis halbe Liter so ungefähr. So, da kann sie jetzt zudecken, circa so 10 bis 15 Minuten und kleine Hitze kochen lassen. Andere Seite habe ich jetzt hier weiße Reis gekocht. Ja, die kann sie jetzt extra also kochen und gucken Sie mal jetzt sehr schönes, lockeres Reis, also schön, nicht kleben lassen. So, das ist ja fertig. Also ist ja ganz einfach und leicht ist das.
Wenn Sie bitte meine Sender Ihnen gefällt, kostenlos abonnieren und mit Ihren Freunden teilen. Also das ist alles kostenlos. Ja? Und schreiben Sie bitte Kommentar, bei Ihnen gefällt oder nicht. Ja, also ist sehr, sehr lecker. Da ist ganz anders. Asiatische Küche ist das. Ja, probieren Sie mal bitte und bleiben Sie gesund und bis nächste Mal. Danke.